Mit großer Fred begrüßen ich haut op Ostersonndich aus der Kirch vun Tünten, wie wir dro Funheit durch der Mass. Et singt die christliche Gemeinschaft zu Teinten, Kantor aus de John Weber, Organist de Jonathan Grün. Hier spielt als Entrée Final du Prélude vom Buxtehude. Du no Sangemer Chrétien Chanton vom Cervel, de Kyriale Lux et Origo, Sequenz Victime Pascali Laudes, Le Christ des Vivants, À toi la gloire, und als Schlusslied Preis dem Todesüberwinder vor Schmitz an Klopstock. Durchel spielt als Sorti Alleluia vom Händel.
Am Namen vom Pap, a vom Sohn, a vom Heiligen Geist. Amen. Den Herr sief ma dich all. Leef Leidheit zu Teinten an der Kirch, a leef alle Gu, die da iwwer Medien mat deis verbunden sieht. Christus als Oberstern, Eisen a Leser lieft. Liewen als Meester gin iwwer den Tod. Och mir sie Beruf fir ze liewen. Wir werden eng Keier mat eisem Erlever ze summen sinn an der Fred vum ewigen Liewen. An lo will man an der Fred ze summen feieren. Eise Papa am Himmel soll eis vun der Sünd wächhalen, an eis mat Jesus Christus an dat ewigt Osteren feieren. Ich bekenne Gott dem Allmächtigen und allen Brüdern und Schwestern, dass ich Gutes unterlasse und Böses getan habe. Ich habe gesündigt in Gedanken, Worten und Werken, durch meine Schuld, durch meine Ausschuld. Darum bitte ich die selige Frau Maria, alle tragen und euch Brüder und Schwestern, für mich zu beten bei Gott unserem Herrn. Der allmächtige Gott erbarme sich unser. Er lasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Gloria in excelsis Deo. Adora
Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, am heutigen Tag hast du durch deinen Sohn den Tod besiegt und uns den Zugang zum ewigen Leben erschlossen. Darum begehen wir in Freude das Fest seiner Auferstehung. Schaffe uns neu durch deinen Geist, damit auch wir auferstehen und im Licht des Lebens wandeln. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen begann Petrus zu reden und sagte: Ihr wisst, was im ganzen Land der Juden geschehen ist, angefangen in Galiläa nach der Taufe, die Johannes verkündet hat, wie Gott Jesus von Nazareth gesalbt hat, mit dem Heiligen Geist und mit Kraft, wie dieser umherzog, Gutes tat und alle heilte, die in der Gewalt des Teufels waren, denn Gott war mit ihm. Und wir sind Zeugen für alles, was er im Land der Juden und in Jerusalem getan hat. Ihn haben sie an den Pfahl gehängt und getötet. Gott aber hat ihn am 3. Tag auferweckt und hat ihn erscheinen lassen, zwar nicht dem ganzen Volk, wohl aber den von Gott vorherbestimmten Zeugen, uns, die wir mit ihm nach seiner Auferstehung von den Toten gegessen und getrunken haben. Und er hat uns geboten, dem Volk zu verkünden und zu bezeugen: Dieser ist der von Gott eingesetzte Richter, der Lebenden und der Toten. Von ihm bezeugen alle Propheten, dass jeder, der an ihn glaubt, durch seinen Namen die Vergebung der Sünden empfängt. Wort des lebendigen Gottes. Pascal in Laudes, ihr wollen Christi Anni. Agnos rete mit Oves, Christus in Notens Patri, reconcilia vit peccatores. Vos et vita duello, conflixere mirando, dum spite mortuus regnat vivus. Dic nobis Maria, quid vidisti in vita, sepulcrum Christi viventis, et gloriam vidi resurgentis. Angelicos testes, sudarium et festes, surrexit Christus Bethleia, precedet suos in Galileia. Sequos Christum surrexisse, ab mortuis vere, tu nobis lictores miserere. Amen. Alleluia.
sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. Als der Sabbat vorüber war, kauften Maria aus Magdala, Maria die Mutter des Jakobus und Salome wohlriechende Öle, um damit zum Grab zu gehen und Jesus zu salben. Am ersten Tag der Woche kamen sie in aller Frühe zum Grab, als eben die Sonne aufging. Sie sagten zueinander: Wer könnte uns den Stein vom Eingang des Grabes wegwälzen? Doch als sie hinblickten, sahen sie, dass der Stein schon weggewälzt war. Er war sehr groß. Sie gingen in das Grab hinein und sahen auf der rechten Seite einen jungen Mann sitzen, der mit einem weißen Gewand bekleidet war. Da erschraken sie sehr. Er aber sagte zu ihnen: Erschreckt nicht, ihr sucht Jesus von Nazareth, den Gekreuzigten. Er ist auferstanden, er ist nicht hier. Seht, da ist die Stelle, wohin man ihn gelegt hat. Nun aber geht und sagt seinen Jüngern und dem Petrus: Er geht euch voraus nach Galiläa, dort werdet ihr ihn sehen, wie er es euch gesagt hat. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Schwestern und Brüder, los ma eismol op folgend Gedankespiel an. A wann dat ganz net ging stimmen, wann et keng Oberstehung vun den Dodischen gif ginn, wat wir dann? Jo wat dann? Da giwet wirklich keng Hoffnung ginn, fir keen. Da gif alles am Strudel vum Dod ënnergoen. Wann et nimmen des Liewe gëtt as os neicht. Da gebe doch kein Lächt Verantwortung, kein, für dem ich mein Leben rechtfertigen misst. Nu gibt aber doch Menschen, so da ganz richtig, die auch ohne zu leben gut und verantwortungsvoll leben, auch für denen ihr größten Respekt muss tun. Es wurde mal gesagt, der Sinn von meinem Leben besteht daran, so viel wie möglich für meine Mitmenschen zu machen. Da kann ich ja nur beruhigt auftreten. Chapeau. Mir ist das nicht eine typische Haltung für die großen Geister, für dichtes Leid, an die gesund sind. Aber wer das mit den anderen, mit den Millionen, die erhängert sind, mit denen, die am Krieg umkommen sind, wer das mit den Behinderten, wer das mit denen, die keinerlei Lebenschancen hatten, gibt also keinen Sinn für sie, a für hiert Leben. A weiter kann ich frohen, was geschieht mit all dem Guten, a Sinnvollen, was du gemacht hast, mit Dinger lebt, Dingem Vertrauen, Dinger Hoffnung. As nicht so guter Letzt alles bestimmt, für inner zu gehen, stieft mit dir zu summen a sinnlosen Tod, a get mit dir zu Graf gedrohen, alles im Suss, für die Katz. Hast du doch gesot oder geschrieben, nimmen den als tot und der Chemie denkt. Einen Teufel, muss ihn do soen, spätestens an der dritten Generation bast de Maus tot, du schwätzt kein Mensch mehr von da, dann als Chemie do den undicht denkt. Wann aber die scheinbar unüberwindbare Grenze vom Tod, des radikal Zäsur, überwonnen wir. Und das bekennen wir jo haut op Osterdag zusammen mit Petrus an der Lesung. Da gibt es eine unzerstörbare Hoffnung. Dann ist nicht dem Untergang geweiht. Nicht von unserem Hoffen, unserem Vertrauen, nicht von unser Lebt. Da bleibt alles. Gött mit Eis am Tod verwandelt. Et gött heimgefauert.
Da gibt es Hoffnung für sie all, auch sogar für die, die am Mammebauch gestorben sind, für die, die ihr Leben nie entfallen können. Da gibt es Hoffnung für die, die gar nicht wissen, dass sie leben, an Hoffnung für all, die gescheitert und zu kurz kommen sind. Dann ist letztlich alles für Leben bestimmt. Liebe alle gut, bringt in allerlei Osterlesungen auf den Punkt, da bedeuten sie an der Synthese, Christus ist Leben. Christus mein Leben. Wann doch Christus wirklich mein Leben will, und ich es so spüren, erleben könnt, assen das dann nicht, kann vielleicht kritisch nur gefragt gehen. Nun, es gab schon Zeiten, da habe ich wenig von ihm verspielt. Vielleicht kennt er auch so Zeiten, wo er so Zeiten durchlieft, auch durchlitten, wo ihn Gefühl hat, dass der Glauben nicht mehr dreht, dass es engem so ist, wie wenn ihn der Boden in der Face zurückkriegt. Vielleicht kennt er so Zeiten, wo die Relation mit Jesus wie tot ist, die Verbindung unterbracht zu sein schenkt. Wie ihr so Zeiten kennt, die verlängert umso mehr noch Jesus mein Leben. Wie ist es bei euch, liebe Mitchristen? Ich denke, es gibt auch viele, die nicht mehr religiös sind, aber von denen froh kann, wann sie erfuhr hätten, dass Christus hier Leben ist, dem sie am Gottesdienst, am Wort und am Sakrament begegnen, dass sie ohne hier nicht leben können, wären sie dann wegblieben. Mit mir sie ja hei. Hol mir das wieder, Christus als Leben, als Zuspruch und als Versprechen. Ja, so ist es, so werdet sein. Wieso das möglich ist? Das hängt mit dem heutigen Tag zusammen, mit der Feier von der Auferstehung von Jesus. Auferstehung. Hier, den zu Tod gekreuzigt gouf, lebt. Ein Event, was sich Menschen so nicht ausdenken konnten, an dem völlig Neids geschieht ist. Das Göttlicht bricht an als irdisch Felde ran, an einem bis hin nicht bekannten Moos. An nachher ganz ernst wie bei der Menschwerdung von Jesus. Christus ist Leben. Das ist auch der Appell, hier tatsächlich als Leben zu entdecken. Liebe Mitchristen, die Auferstehung, das wird wir heute feiern, als der Kehr von unserem christlichen Glauben. Es geht heute um das Ganz. Damit steht da fällt alles. Es geht um das Fundament, auf dem wir stehen. Die Auferstehung von Jesus ist keine fromme Legende. Sie ist keine weltfremde Zukunftsvision oder ein erfundener Zusatz. Sie ist auch kein billiger Trost oder eine bloße Fantasie. Sie ist Fundament an der Kehr. Wie bei einer Frucht wies das ganze Fruchtfleisch diese Kehr herum. So ist es doch mit der Auferstehung. Diese Kehr dreht alles sich, geht alles zusammengehalten, kriegt Richtung an Ziel. Also Glauben wies do rundherum. Und eis also dem nur Zeien heifun zu sehen. Simmer Zeien. Hei ein ganz anderer Stimme. Aus einem Gedicht gegen Verführung von 1925 warnt den deutschen Autor Bert Brecht sein Zeitgenosse für drun, sich ob Leben nom Tod vertreten zu lassen. Sie sollen sich lieber hier Existenz heierne lo bemühen. Zum Schluss von seinem Gedicht gibt Brecht zu verstehen, dass der Mensch wie all der stirbt und du noch nicht mit zu retten hat. Mir ist das für uns zufriedenstellend oder träglich. Also nicht viel mehr erschreckend. Leidt do ihren Schritt no, sich un ein ewig Leben als Illusion zu klammern, wie reist Vergänglichkeit besser erdrohen zu lassen. Der gekreuzigte Jesus aber lieft, das seht eis Ostern. Auch wenn das Botschaft am gesunden Menschenverstand, den dat für unmöglich hält, nicht so einfach zu vereinbaren ist.
oder noch d'Erscheinungen vum Obersternenen fir Halluzinationen vun de Jünger kënnt halen, déi an hireer Trauer gefangen waren, an en Ausweg gesicht hätten. Am Glaubensbekenntnis gimmer segur nach en decisive Schritt méi weit, an werden och eis egen Oberstehung. Also, weil man net definitiv stierwe willen. Neen, weil man Unterberstehung vum Jesus glewen, als echte vun eis all, spëtzt vum Eisbierch. Mir fir wat dat glewen. Wann man Unterberstehung vum Jesus glewen, dann ass dat echt Argument, weil man Daen an Ohren Zeie vun Demols eestuelen, an net wie Phantasten halen. D'Jünger vun Demols mussssen an engem längere Prozess lehren, dat ze kee Gespenst gesinn hunn, mit de Jesus selber. Sie, die fir d'Eicht och frohen an Zweifel hatten, du no awer iwwerzeegt waren, sie sinn mat ihre Message an d'Welt gangen, an hunn de Jesus als den obersternenen Herr verkündigt. Iwer unzählige Generationen goufte se Glaven weitergedrohen, bis noch Eishaut erreicht huet. An appelléiert och un eist Vertrauen, da se so ass. An dems ma eis steipen op de Glaven vun den Aen an Ohrenzeien vun Demols. Da das dann noch, leef Brider a Schwestern, eis Entfert op de Berg brecht. De Glav und d'Oberstehung verlegent net d'Welt, wie hier mengt, mir feiert dat so d'Welt positiv zu verändern, se aus dem Geest vom Jesus heraus zu gestalten. Ostern ass kein Vertreichtung, mir echten Trost, kein Verfeierung, mir echt Feierung an den Neid, deift, erleistend Liewen heran, dat hei schon aufhängt, an do, an der diesseitiger Welt, perfekt wert sinn. An dem Sinn, froh Ostern fir ich alle Guten. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von Maria, gelebt unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tag auferstanden von den Toten, auferfahren in den Himmel, sitzt zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Den Herrgott hat sei Jung befreit aus der Fessel vom Tod. Zu ihm will man Lo beten. Für die Osterbotschaft verkündigen, dass Tiertwort gegleeft Gott an Hoffnung bringt. Jesus heie eis. Für all Völker auf der Welt, dass sie auf Frieden zusammen leben. Jesus heie eis. Für die traurig sind, auch für die verzweifelt, dass sie an der Oberstehung Trost an Hoffnung schaffen. Jesus heie eis. Für euch selber, dass das Osterfest eis stark mischt am Glauben, an dass wir echt Zeichen von der Oberstehung sind. Jesus heie eis. Für euch Verstorben, dass sie Undeel kreen und der Oberstehung, wann's du kannst an Herrlichkeit. Jesus heie eis. Weil du, Herr, bas Meester gin iwwer den Tod, an du hast eise Liewe versprach, wat nie vergeht. Ob dich hoffe ma, an dir so ma merci, lo an all Ewigkeit. Amen.
Lasst uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme. Herr unser Gott, nimm die Gaben an, die wir in österlicher Freude darbringen, für das Opfer, durch das deine Kirche auf wunderbare Weise wiedergeboren und gestärkt wird. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Vater, immer und überall zu danken, diesen Tag aber aufs Höchste zu feiern, da unser Osterlamm geopfert ist, Jesus Christus. Denn er ist das wahre Lamm, das die Sünde der Welt hinwegnimmt. Durch seinen Tod hat er unseren Tod vernichtet und durch seine Auferstehung das Leben neu geschaffen. Darum jubelt heute der ganze Erdkreis in österlicher Freude. Darum preisen dich die himmlischen Mächte und die Chöre der Engel und singen das Lob deiner Herrlichkeit. Ja, du bist heilig, großer Gott, und alle deine Werke verkünden dein Lob. Denn durch deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, und in der Kraft des Heiligen Geistes erfüllst du die ganze Schöpfung mit Leben und Gnade. Bis ans Ende der Zeiten versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zum Untergang. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche das Hochfest der Auferstehung unseres Herrn Jesus Christus. Durch ihn, der zu deiner Rechten erhöht ist, bitten wir dich, allmächtiger Gott. Heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, da er verraten wurde, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach, nehmet und trinket alle daraus.
Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellt dir das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auf immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Jean-Claude, seinen Weihbischof Leo und die Gemeinschaft der Bischöfe, unsere Priester und Diakone, alle, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Söhne und Töchter, die noch fern sind von dir. Erbarme dich unserer verstorbenen Brüder und Schwestern und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir feiern das Mass für Jean-Pierre Hoffmann, für die Verstorben von der Familie Birkel-Hartart. Nimm sie und alle auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. An der Osterfried wollen wir Lutze Summe bieten, für den Aner, so wie Jesus Christus selber eiset gelehrt tut. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns vom Bösen. Erlöse uns, Herr, allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen
und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Denn dein ist das Reich, die Kraft und Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Am Ostertag trat Jesus in die Mitte seiner Jünger und sprach den Friedensgruß. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, du Sieger über Sünde und Tod, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach. Sprich nur ein Wort, und so wird meine Seele gesund. Unser Osterlamm ist geopfert, Christus der Herr, Alleluja. Wir sind befreit von Sünde und Schuld, so lasst uns Festmahl halten in Freude, Alleluja. Der Leib Christi.
Lasset uns noch beten. Allmächtiger Gott, du hast deiner Kirche durch die österlichen Geheimnisse neues Leben geschenkt. Bewahre und beschütze uns in deiner Liebe und führe uns zur Herrlichkeit der Auferstehung. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Ite missa est, Alleluia, Alleluia. Deum gratias, Alleluia, Alleluia.
Wir haben d'Ostermass gefeiert mit der christlicher Gemeinschaft von Tinten. Her no im 12. Wauer iwwerdrehten Dock de Segen Urbi et Orbi vom Papst Franziskus mit Lützeburger Kommentar vom Chanoine Patrick Müller. Haudach dich iwwerdro mat Mass nächst zur Gewinterzeit von Ursbild. Ich alle Gute von ganzem Herzen, frohen, gesegneten, an schönen Ostersonntag. Und damit schalte mal zurück an den Studio.